Sei gegrüßt. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Ich grüße dich, Magier. Innos wache über dich. Ich handle mit magischem Wissen und kann dir zeigen, wie du deine magische Energie steigerst. Brauchen mer ja im Moment nik. Wir suchen den obersten Feuermagier. Ich suche den obersten Feuermagier. Sprich mit Milton. Und nun geh. Gequatscht wird viel. Der hat uns ja zu dir geschickt. Sei gegrüßt. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ich habe einen Brief für euch, aber ich will erst meine Belohnung sehen. Warum sprichst du nicht mit Milton? Hab ich bereits. Verstehe. Ich habe deine Belohnung bei mir. Zeig mir den Brief. Jetzt. Hier ist er. Deine Belohnung ist ein Ring der Stärke. Es ist ein seltenes Artefakt und wird dir sicherlich sehr nützlich sein. Und nun geh. Einen Ring haben mer gekriegt. Solange ich damit nichts zu tun habe. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. So, Ring der Lebenskraft und Ring der Kraft haben mer. Können mer auf jeden Fall brauchen. So. Was haben mer noch für Aufgaben gehabt? Die große Sache der Bruderschaft. Ja, genau. Raven hat ja gesagt, wir müssen zur Sekte. Und da uns ein bissel umeinander hören. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Man darf auch nicht. Lass uns lieber über was anderes reden. Manche lernen aber gar nichts. So, wo ist Bloodwyn? Da muss eben auch. Nik da. Ja, den suchen mer uns später noch. Zur Sekte. Geht's hinten rum. Also sind mer schon wieder ganz verkehrt dran. Ja, schneller laufen tut er nik. So, also Viecher haben mer ja auch keine mehr. Da haben mer schon so ziemlich alles ausgerottet. Und neu spawnen tun die auch nik. Also wenn die weg sind, dann sind se weg. Was mir eigentlich fast immer lieber ist. Schaut der Wald irgendwie so hell erleuchtet aus. Ach, und das sind Wölfe. So, die Goblin-Höhle, die müssen mer aa noch säubern. Aber net in der Nacht. War da was? Na. Nee. Ja, jetzt, der Spaziergang is jetzt net allzu spannend. Weil Viecher hammer ja schon so ziemlich alles weggeholzt, wo mer so gefunden haben. Dafür werden mer jetzt in der Sekte bissel für Unruhe sorgen. So, jetzt speichern mer erst einmal. So, und dann geht's ja direkt weiter. So, Dexter. Gut, dass du da bist. Ich habe Neuigkeiten. Ich hoffe, gute Neuigkeiten. Unsere Bruderschaft plant etwas ganz Großes. Was plant ihr denn? Den Ausbruch? Die Gurus versuchen, Kontakt zum Schläfer herzustellen. Aber sie brauchen etwas, um ihre Kräfte zu bündeln. Ja, und? Sie brauchen einen magischen Gegenstand. Einen Fokus. Was kann ich dabei tun? Sprich mit Y'Berion. Er ist der mächtigste Mann hier. Dies ist die Gelegenheit, seine Gunst zu erringen. Wo finde ich ihn? Geh zum Tempel. Er kommt selten dort heraus. Wahrscheinlich fühlt er sich in diesem kalten Gemäuer dem Schläfer näher. Zeig mir den Weg. Zum Tempel. Zum Tempel. Folge mir. Kapitel 2: Das Nest der Minecrawler. Und es war net Dexter, es is Lester. Laufen mer heut an Lester noch. So, die Herren sind alle fein am Smoken. So, wo führt er uns hin? Bestimmt irgendwie da eine. Genau. Hier ist der Tempel. Ich werde auf dich warten. Aber wenn du dir zu viel Zeit lässt, dann gehe ich zurück zu Ba'Namib. Ja, das is mir ziemlich scheißegal. Tempel, dürfen mer da einfach eine, ohne dass die uns... Halt! Betreten des Tempelberges nur mit Erlaubnis eines Gurus. Ohne dass sie uns einfach so da schlon. Ja, der Novize Lester schickt mich. Der Novize Lester schickt mich. Ich soll Y'Berion meine Dienste anbieten. Lester ist vertrauenswürdig. Ich kenne ihn. Du kannst passieren. Ja, wie läuft's? Wie läuft's? Seit ich ein auserwählter Beschützer des Glaubens bin, fühle ich mich besser als je zuvor in meinem Leben. Hört sich wichtig an. Du bist ein Ungläubiger. Du verstehst davon nichts. Da hat er auf jeden Fall recht. So, schauen mer mal eine. So. Is es der da? Sei gegrüßt, Meister Y'Berion. Ach, du kommst mir bekannt vor. Unmöglich. Wir haben uns noch nie gesehen. Und ich dachte, nun gut, was willst du? Mir kam zu Ohren, du suchst etwas. Das ist richtig. Wir brauchen einen magischen Fokus. Wir haben den Novizen Nyras losgeschickt, um den Fokus zu holen. Doch er ist bisher nicht zurückgekehrt. Du könntest für mich nachsehen, was passiert ist. Ja, wer sonst, ne? Was hat es mit dem Fokus auf sich? Es ist ein magischer Gegenstand, der unsere geistigen Kräfte vereinigen wird. Es handelt sich dabei um einen der fünf Fokussteine, den die Magier zum Errichten der Barriere benutzt haben. In einer Vision sah ich, dass wir uns die Kraft eines Fokus zunutze machen müssen. War wohl eine ziemlich spannende Vision. Meine Vision war ein Zeichen vom Schläfer. Mit dem Fokus können wir ihn erreichen. Auf jeden Fall. Wo soll ich suchen? Wenn du das Lager verlässt, wende dich nach rechts und steige hinauf zur großen Klippe. Dort, hinter dem Wald, wo du das Meer sehen kannst, wirst du den Fokus finden. Ich werde den Fokus zurückbringen. Nimm diese Karte hier. Dort ist der Ort des Fokus verzeichnet. So, a Karte könne mer auf jeden Fall gebrauchen. So, was hammer denn da noch? Wer is denn das? Natalia. Geh schon, du darfst nicht mit mir reden. Ach. Geh schon, du darfst nicht mit mir reden. Ja, das hammer schon mal gehört.